David kannte seinen Gott. Kennst du deinen Gott? Und Gott kennen, das ist das Geheimnis des Lebens. Halleluja! Er wusste, wie Gott rettet. Und David war ein Liebling des Herrn. Er wusste, beim Herrn prallt alles ab, der Herr ist mein Schild. Gott ließ nicht zu. Seine Regeln, Gesetze und so weiter verhinderten, dass dem nichts Leide passierte. Der Herr ist mein Schutz. Und dann konnte er in der Badehose zum Goliath gehen und die Steinschleuder loslassen. Das Bild gefällt mir so gut. Wie gut, wenn wir ein inniges Verhältnis zu Gott haben. Das gibt einem Ruhe und Gelassenheit. Gott liebt uns. Er ist mein Schutz, mein Schirm, meine Versicherung. Lebensversicherung. Was ist die Lebensversicherung? Lächerlich. Es ist Todesversicherung. Die wird ausgezahlt, wenn du stirbst. In aller Liebe. Lebensversicherung. Aber der Herr ist meine Lebensversicherung. Ja, dass er sogar mich schützt von denen, die nach meinem Leben trachten. Der Herr ist eine Schutzschicht, ein Panzer und so weiter. Unser Wissen und Erkenntnis über Gott. Das ist, was uns stark macht. Wenn du den Herrn gut kennst, dann wird dich nichts erschüttern. Denn Gott ist mit uns. Und das ist Gott mit uns. Wer und was kann gegen uns sein? Sein Ozon deckt uns. Ja, da kann es hageln. Asteroiden nach Asteroiden. Die verglühen alle im Kosmos. Halleluja. Herr, danke Jesus. Du hast mich verschont. Und du hast mich mit Gott versöhnt. Du hast mich durchgetragen bis hierher. Ich bin dein Kind. Und ich werde dein Kind bleiben. Von all das her. Du hast mich gewollt, noch ehe ich geboren wurde. Und dein Geist, dein Ozon macht. Minus zum Plus. Halleluja. Zum Segen, zur Kraft, zur Herrlichkeit. Oh, zu Größen. Du bedeckst uns. Und bei dir prallt mein ganzes Unglück, meine ganze Schwierigkeiten, alle Krankheiten, alles Negative ab. Bei dir bin ich absolut sicher. Bei dir bin ich beschirmt, bewacht, behütet. Deine Augen leiten mich auf Schritt und Tritt. Von wem sollte ich mich fürchten? Du schützt mich von allen Angriffen, von allen Katastrophen. Bei dir habe ich es gut, Herr Jesus Christus. Oh, ich bin so glücklich, ich bin so geborgen, dass ich bei dir sein kann, dass ich wissen kann, in deiner Hand bin ich sicher. Und wenn ich falle, ich kann nicht tiefer fallen als in deinen Händen, Herr Jesus. Und du fängst mich auf. Noch bevor ich den Boden erreiche, hast du mich aufgefangen. Danke, Herr Jesus, für deine Güte und für deine Barmherzigkeit. Amen. Amen. Amen.